Moin moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es ja eine Runde Shakes and Fidget. Es ist Sonntag, 15 Uhr und da haben wir natürlich gesagt, hier zu diesem Zeitpunkt wird jetzt der Gewinner ausgelost. Zum Zeitpunkt der Auslosung haben wir es jetzt gerade 14:12 Uhr. Ja, ich muss das Video noch fertig machen und noch rendern, hochladen, bearbeiten. Bis dahin ist es dann 15 Uhr. Ich habe versucht, so viel Zeit wie möglich dazwischen zu lassen. Wir aktualisieren das Ganze jetzt auch nochmal. Ja, und ja, 2 Kommentare sind nochmal dazugekommen, knapp 500 Kommentare insgesamt. Wir kopieren uns natürlich wie immer die URL hier raus und können das natürlich diesmal auch wieder auf YouTube machen. Letztes Mal hatten wir es gezwungenermaßen auf Instagram machen müssen, aber ich denke mal, das war auch in Ordnung so auf jeden Fall. Wir lesen die Kommentare durch, Duplikate werden gefiltert und ja, dann schauen wir mal, wie viele unique User dort insgesamt mit dran teilgenommen haben. Die Seite ist ein bisschen langsam heute. Und insgesamt sind es 490, also ein paar haben doppelt geschrieben, aber ist nicht weiter so schlimm. Und dann würde ich sagen, picken wir mal den Gewinner in 3, 2, 1. Gewonnen hat Shay Guy, ShayGu7VX. Viel Glück an alle. Herzlichen Glückwunsch an dich. Ja, du hast gewonnen. 100 € Paysafe-Guthaben-Card. Bitte melde dich bei mir auf Instagram oder auf Discord. Beide Links findest du unten in der Videobeschreibung. Und dann werden wir nochmal eine kleine Überprüfung stattfinden lassen. Und dass du auch wirklich der bist, der du bist. Und ja, GZ an dich. Natürlich kann nicht jeder gewinnen, ist ja ganz klar, aber ich denke mal, das sollte schon logisch sein auf jeden Fall und ja, wird natürlich auch wie immer nicht das letzte Gewinnspiel gewesen sein dieser Art. Ja, ich sehe gerade, meine Facecam ist schon wieder komplett überbelichtet, also immer, wenn ich hier jetzt gerade aufnehme, aber ja, ich habe auch immer keine Lust, das hier jedes Mal zu verdunkeln. Dazu ja, nehme ich jetzt ja eh nur diese kurzen 10 Minuten Videos auf, viel länger wird es ja jetzt momentan bei mir sowieso nicht. Da ich jetzt auch nicht sehr viel mehr Energie reinstecken kann, beziehungsweise jetzt auch in meiner aktuellen Situation möchte. Ja, deswegen, weil ich mich natürlich noch so gut wie möglich erholen möchte, ne? Das ist ja ganz klar. Ja, ansonsten der legendäre Dungeon, der endet in ein paar Stunden. Auf meinem Main ist er bereits schon vorbei. Da hat er aber auch schon einen Tag früher begonnen natürlich, ne? Und auf W50 haben wir noch ein paar Stunden Zeit. Ich habe leider immer noch nicht die Waffe hier gefunden. Hier fehlt mir auch noch was, aber die kann man jederzeit easy bekommen. Hier fehlt mir leider die Waffe, das heißt, hier kann ich die kompletten 3 anderen Waffen auch nicht bekommen. Ja, zumindest bei dem anderen ist es so, okay, da haben wir wenigstens die Waffe gefunden, da kann man mit der Zeit, wenn man Epics hat, kann man die durchspülen und ja, von den anderen Klassen die Legis finden, kann ich euch sehr gerne in dem Video auch nochmal zeigen, für die Leute, die das nochmal sehen sollten, weil die Frage auch ab und zu nochmal aufkommt. Ja, ansonsten war es für mich leider nicht worth. Ich bin jetzt hier auch bei 20 Tries, habe die Waffe noch nicht gefunden. Auf meinem Main war ich auch bei circa 20 Tries. Da hatte ich dann nach 20 Tries dann erst die Waffe gefunden gehabt. Außer auf meinem Battlemage, da habe ich Glück gehabt. Da habe ich, glaube ich, 9 Tries oder so gebraucht. Ja, und das ist natürlich ziemlich unlucky. Und ja, ich weiß nicht, also war jetzt für mich nicht großartig, URF jetzt hier nochmal extra aufzuladen, zumal wir hier schon so viel rein investiert haben. Wir haben alle anderen Sachen doppelt und dreifach gefunden. Ja, wir könnten uns hier komplett mit neuen Equipment hier austauschen, wenn wir mal dieses komplette Equipment ablegen und das mal vergleichen mit meinem aktuellen Equipment, was ich auf W50 hier gerade anhabe, dann sehen wir, dass die Statpunkte circa alle so roundabout 90 Statpunkte besser sind, bis auf das Schild. Ja, also ich habe hier ein paar, ich glaube 1 oder 2 Leggy Dungeons ausgelassen, habe überlegt, okay, lohnt sich das jetzt schon für 100 Statpunkte, sich hier nochmal neu zu equippen auf W50 und da habe ich mir so gedacht, eigentlich eher weniger, würde ich sagen. Ich glaube, ich warte nochmal ein paar Stufen, bevor ich mich nochmal neu equippe. Ich meine, mich jagt keiner. Bei den Dungeons wird das kaum einen Unterschied machen, die paar Statpunkte. Man muss das ja immer so darauf berechnen, okay,
was sind jetzt hier die paar Stat-Punkte im Vergleich dazu gesehen auf die Stat-Punkte, die ich halt hier schon erreicht habe. Ne? Das ist halt auch das gleiche bei meinem Main zum Beispiel. Gut, abgesehen von der Waffe und dem Durchschnittsschaden, aber alleine von den Stat-Punkten her gesehen. Hier weiß ich nicht, was ich gut hatte. Ich glaube 120 oder so, wenn ich da mich jetzt verbessere. Ich weiß es nicht ganz genau, aber okay, wenn ich das denn mal so zusammen addiere, so, keine Ahnung, das sind ein paar tausend Stat-Punkte im Vergleich auf die ich hier jetzt schon habe. Da ist es meines Erachtens nicht worth, sag ich mal, sich extra dafür umzuequippen. Deswegen warte ich ja hier auch zum Beispiel auf Stufe 700, dass wir da einen Meilenstein haben. Selbst dann muss man sich die Frage stellen, okay, lohnt es sich da, statpunkt-technisch gesehen, auf das Verhältnis gesehen zumindest, was wir hier schon erreicht haben. Übrigens bald hier die 500k, bin ich auch sehr stolz drauf, jag ich auch momentan gerade hinterher. Ne? Aber ja, für mich Stufe 700 halt eben so ein Meilenstein, den ich erreiche und da halt eben ich wahrscheinlich auch das abpasse mit dem Legendary Dungeon im Winter. Das war ja jetzt der zweite LD, der dritte kommt dann erst im Herbst und der vierte im Winter. Ja, wird es dann wahrscheinlich, werden wir es wahrscheinlich gut abpassen und dann für mich halt auch so als Merker, okay, das letzte Mal equipped habe ich mich hier auf Stufe 700, das ist ganz gut zu merken und deswegen, ja, werde ich das auch so machen. Auf W50 werde ich, denke ich mal, noch ein bisschen warten, da es sich für mich hier noch nicht ganz so lohnt. Einzig und alleine hätte ich noch den Run hier beendet, ja, um halt eben die Waffe zu bekommen, die mir hier halt noch fehlt, weil wie gesagt, der eine Slot, der mir hier fehlt jetzt bei dem LD, der frisst mir halt insgesamt 3 Slots weg halt, ne? Und das ist halt sehr schade. Wie gesagt, bei dem anderen Item, da kann man es noch herzaubern und da werde ich euch das mal jetzt auch ganz kurz zeigen für die Leute, die fragen sollten, okay, ja, ich habe jetzt die Legendary Waffe gefunden, okay, ich war jetzt der Glückliche gewesen und habe die relativ schnell bekommen, aber wie bekomme ich denn jetzt die anderen Waffen aus den anderen Sets? Ich bin ja gar kein Kundschafter, Magier oder was weiß ich, Krieger. Wie geht das denn? Ja, und dazu braucht ihr halt eben, wie gesagt, die jeweilige Waffe aus dem jeweiligen Set. Ist zum Beispiel ganz einfach. Fehlt euch zum Beispiel hier das Schild. Ihr seid kein Krieger, ihr seid Magier, habt die Waffe gefunden, ja? Dann braucht ihr diese Waffe halt eben, beziehungsweise müsst euer Epic, ihr braucht halt ein Epic, was noch nicht durchgespült ist durch die Toilette, nehmt ihr das Epic und verwandelt das in diese Waffe hier, ja, um halt dieses Schild zu bekommen. Wenn euch zum Beispiel das Schild hier fehlt und ihr seid Magier, dann müsst ihr die Epic-Waffe in diese Leggy-Waffe umwandeln, um halt eben die Chance auf dieses Schild zu bekommen. Hier fehlt uns jetzt halt eben der Bogen und das werden wir jetzt mal auch ganz kurz aussuchen. Also, wir merken uns, wir sind ja ein Krieger, wir haben hier den Gefrierschläger gefunden. Ich habe mir ein paar Epic-Waffen zurückgelegt, weil ich halt eben gedacht hatte, okay, ich finde vielleicht noch die Waffe so, ne? Hat sich leider nicht ergeben gehabt. Und ja, achtet wie gesagt darauf, dass die Waffe noch nicht durchgespült ist durch die Toilette, also dass man die noch durchspülen kann, das ist sehr wichtig, ansonsten klappt das nicht. Dann geht ihr Rechtsklick hier drauf, Aussehen ändern und dann geht ihr zu den Legendary Waffen hier ganz hinten. So, und hier habt ihr halt eben diese verschiedenen Leggy Waffen und da müsst ihr halt eben gucken, okay, aus welchem Set fehlt euch was. Wie gesagt, aus unserem Set fehlte halt eben von dieser Waffe noch der Bogen, das heißt, wir verwandeln das Epic in diese Waffe hier, zack. So, jetzt haben wir hier die Leggy Waffe, was ja das Epic war, und spülen das jetzt durch die Toilette. Und dann haben wir eine Chance von ja, 1:3. Jetzt haben wir halt eben Glück gehabt, den Bogen zu bekommen. Wir hätten halt auch eben nochmal, falsches Set, wir hätten halt eben nochmal die Waffe bekommen können oder ja, hier die Magierwaffe oder das Schild oder so. Ne? Also eigentlich 1:4 sozusagen, aber wir haben jetzt halt eben den Bogen bekommen und so habt ihr halt eben auch den Sammelbucheintrag bekommen und somit steigert ihr halt eben auch eure Chance, ja, legendäre Steine aus der Mine zu bekommen, weil umso mehr legendäre Sammelbucheinträge ihr habt hier drin, umso höher ist halt die Chance, orange Edelsteine schlussendlich aus der Edelsteinmine zu bekommen. Ja, das auch nur noch mal so am Rande erwähnt, wie Bordsteine und genau. Übrigens auch, habe ich auch schon öfter gehört, hier oben steht ja die Prozentanzahl, wie viel legendäre Einträge ihr habt. Das steht nicht dafür, wie hoch eure Fundchance auf orange Steine ist. Wollte ich auch noch mal sagen, weil das haben auch ein paar verwechselt. Die steht hier. Hier steht halt sehr hohe Chance. Falls ihr die nicht haben solltet, steht da halt eine hohe Chance oder was weiß ich, niedrige Chance oder sowas irgendwie. Ja, aber diese Prozentanzahl, die steht hier einzig und alleine für die Sammelbucheinträge, die ihr bereits gefunden habt. Wenn ihr hier alle drin habt, habt ihr auch keine 100%ige Chance
orange Steine zu finden. Ja? Also das nur nochmal so ganz kurz erwähnt. Ja? Also so kriegt ihr auch hier eure Sammelbucheinträge zusammen. Deswegen ist es ganz wichtig, vielleicht auch halt ein paar Epic-Waffen aufzubewahren. Ne? Aber ist halt eben auch eine Angelegenheit von Pilzen, ganz klare Sache. Ihr müsst halt eben 10 Stück investieren, um das Item zu transmoggen in eine Leggy-Waffe, um halt eben das Leggy auch schlussendlich zu bekommen am Ende des Tages. Ne? Ja, Freunde, ich hoffe, ihr habt alle ein bisschen mehr Glück gehabt als ich, auf jeden Fall. Ich hatte schon von hier und da gehört, dass sie auch so an die 20, 25 Tries gebraucht haben bzw. gemacht haben und immer noch keine legendäre Waffe gefunden haben. Das ist natürlich komplett RIP an der Stelle. Tut mir natürlich auch sehr leid an euch. Ne? Aber ihr seht es mir, warum soll es mir anders gehen als euch? Es ist halt manchmal ein bisschen unlucky einfach. Dafür hatte ich halt auch auf der anderen Seite gehört, okay, ja, ich habe die Waffe bei First Try gefunden, so, ne? Also das kann man halt manchmal einfach nicht beeinflussen. Manchmal, ist es halt eben, in eine Box geschissen, so, und manchmal hast du halt eben ein bisschen Glück, so, ne? Ist halt, it is what it is, sag ich immer so, ne? Deswegen, ist natürlich trotzdem ärgerlich, weil man muss natürlich jetzt wahrscheinlich ein Jahr oder länger warten, bis man jetzt hier wieder an das Z kommt, sag ich mal so. Das ist natürlich wirklich sehr, sehr ärgerlich. Aber die Fundchancen, sag ich mal, sind ja trotzdem relativ hoch, falls ihr alle anderen Items gefunden habt, abseits von der Waffe halt eben. Ne? Aber Waffe ist natürlich immer am attraktivsten, die bringt am meisten für euren Char selbst. Und für die Sammelbucheinträge ist ein Slot halt eben auch 4 Slots gleichzeitig wert. So, ne? Deswegen Waffe immer besonders wichtig. Naja, was soll's. Leute, ich hoffe, euch hat's gefallen. Wenn es der Fall sein sollte und es euch ein bisschen weitergeholfen hat, dann würde ich mich natürlich sehr gerne über eine Bewertung, einen Kommentar dazu freuen. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.